Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal, hier bei Comike zum Thema Rasenbewässerung. Nachdem ich in einem meiner letzten Videos bereits den Getrieberegner i20 von Hunter mit den MP-Rotatoren verglichen habe, mache ich in diesem Video den Vergleich zwischen den Hunter MP-Rotatoren und den Rainbird Airvan Düsen. Ihr dürft also gespannt sein, gleich geht's los. Vor einigen Wochen gab es bereits den ersten Vergleichstest von mir. Im Test habe ich den Hunter Getrieberegner i20 mit den Hunter MP-Rotatoren verglichen. Das passende Video findet ihr oben rechts im Bild oder schaut unten einfach in die Videobeschreibung. In den Videokommentaren wurde von euch der Wunsch geäußert, die verschiedenen Düsen von Hunter mal mit denen von Rainbird gegenüberzustellen. Dieser Bitte komme ich natürlich gerne nach und mache heute einen Test mit dem Hunter MP-Rotator und dem Gegenstück aus dem Hause Rainbird, der Airvan Düse. Bevor wir loslegen, noch ein kleiner Hinweis. Ich erhalte weder von Hunter noch von Rainbird eine Bezahlung oder eine Vergütung. Ich gebe hier ausschließlich meine eigene subjektive Meinung wieder. Wer Beratung haben möchte, sollte sich gegebenenfalls auch an einen Spezialisten wenden. Wer aber die Anlage so wie ich selber bauen möchte und die passenden Produkte hierfür sucht, schaut einfach mal unten in meine Videobeschreibung. Dort findet ihr neben den verschiedenen Herstellerseiten auch die passenden Produktlinks. Bevor ich nun die beiden Düsen gegeneinander antreten lasse, nehme ich euch mit in meine Werkstatt und wir schauen uns die Teile erstmal etwas genauer an. Und schwupps sind wir in meiner Werkstatt und ich habe euch hier beide Düsenmodelle aufgelegt. Rechts Rainbird, links der MP-Rotator von Hunter. In dem Fall handelt es sich um das Modell MP2000 90-210. Das bedeutet, dass in einem Winkel von 90 bis 210 Grad der Wurfradius eingestellt werden kann. Die mögliche Wurfweite beträgt 4 bis maximal 6,4 Meter. Für die Regulierung von Wurfweite und Wurfwinkel ist bei Hunter immer ein Einstellschlüssel nötig. Das ist dieser hier. Der muss separat erworben werden. Neben dem MP2000er Modell gibt es noch die Modelle MP800 SR und MP815 für die extrem kurzen Wurfweiten. Die MP1000, MP3000 und MP3500er Düse sind dagegen für die großen Wurfweiten. Zusätzlich gibt es für jede dieser MP-Serie noch 3 verschiedene Wurfwinkel zur Auswahl. Nämlich die Variante 90 bis 210 Grad, so wie ich sie hier nutze, 210 bis 270 Grad und die Vollkreisvariante mit 360 Grad. Spezielle Corner-Modelle und Düsen für längliche oder enge Beregnungsstreifen runden das Gesamtangebot ab. Wenn ihr euch also eine MP-Rotatordüse in eure Rasenbewässerung einbauen wollt, müsst ihr im Vorfeld die passenden Düsen aussuchen, da die Flexibilität für die einzelne Düse doch eingeschränkt ist. Da auch der Wasserdruck eine entscheidende Rolle spielt, empfehle ich zur Nutzung ein druckreguliertes Gehäuse wie dieses hier. In meinem Fall handelt es sich um das Hunter Pro S04 PAS 40 CV Gehäuse. Das Gehäuse reduziert den eingehenden Wasserdruck auf dieser Seite und reguliert diesen auf konstante 2,8 bar. Neben den Hunter-Düsen passen hier aber auch die Rainbird-Düsen drauf. Ebenso sollen auch die Düsen von zum Beispiel Gardena kompatibel sein. Das wäre natürlich ein echter Vorteil. Der Wasserbedarf in dieser Kombination liegt bei ungefähr 3,26 Liter in der Minute. Pro Bewässerungskreislauf lassen sich also deutlich mehr Sprenger betreiben als zum Beispiel mit meinen Standard i20 Getrieberegnern, die teilweise ja fast 10 Liter benötigen. Hier rechts im Bild habt ihr das passende Gegenstück und zwar die Airvan Düse von Rainbird. In dem Fall ist dieses Modell als 1724 ausgewiesen. Dieses Modell besitzt laut dem Produktblatt eine Wurfweite von 4,3 bis 7,1 Metern und kann in einem Winkel von 45 bis 270 Grad frei eingestellt werden. Für die Einstellung von Wurfweite und Wurfwinkel benötigt diese Düse keinen Einstellschlüssel. Beides kann mit bloßen Fingern über die Stellschrauben vorgenommen werden. Zum einen hier
Und über den Düsenkopf, in dem er reingedrückt wird und gedreht wird, kann ebenfalls Einstellung vorgenommen werden. Auch von den Airvan-Düsen gibt es verschiedene Ausfertigungen. Die Airvan 14, die 18 und die 24er Variante. Die Wurfweiten variieren je nach Düse von 2,4 bis 7,3 Metern. Allerdings gibt es im Gegensatz zu den Hunter MP-Rotatoren nur zwei verschiedene Ausfertigungen je Modell, was die Radien betrifft. Einmal die Variante 45 bis 270 Grad, das ist diese, welche ich nun verwende, und den Vollkreis mit 360 Grad. Die speziellen Streifendüsen für längliche und schmale Beregnungsflächen gibt es hier natürlich auch. Die Links mit den Herstellerangaben, die Bezugsquellen und natürlich die wichtigen Tabellen, um die einzelnen Düsen ausrechnen zu können und platzieren zu können, findet ihr ebenfalls unten in meiner Beschreibung. Die Rainbird-Düse baue ich nun ebenfalls in das gleiche druckregulierte Gehäuse von Hunter ein. Das passende Gehäuse von Rainbird ist zum Beispiel der Rainbird Versenksprüher 1804. Dieser hat jedoch keine Druckregulierung. Das macht das Justieren der einzelnen Sprenger in einem Kreis zu einem echten Geduldsspiel, da sich die Wasserleistung im Kreis stetig verändert, sobald man an einem Sprenger etwas verändert. Ob es von Rainbird auch ein druckreguliertes Gehäuse gibt, kann ich an dieser Stelle gar nicht sagen. Ich glaube aber, dass das 1800er Gehäuse den Druck auf 3,1 bar reguliert. Das ist nämlich der empfohlene Betriebsdruck für die Düsen von Rainbird. Hunter empfiehlt 2,8 Düsen und das ist auch genau der Bereich, auf den dieses Gehäuse reguliert. Für meinen Testaufbau hat also die Hunter-Kombination einen winzigen Vorteil gegenüber der Rainbird-Düse, die 0,3 bar zu wenig an Wasserdruck bekommen würde. Ob das Auswirkungen hat, kann ich nicht beurteilen. Schreibt mir doch hierzu einfach eure Erfahrung unten in die Kommentare zum Video. So viel nun aber zur Theorie. Jetzt geht's wieder raus in den Garten. Hier im Bild seht ihr meinen Testaufbau. Ich habe beide Gehäuse mit Kabelbindern an diesen Gabionkorb befestigt. Das Ganze mit einem Wasserschlauch an der Wasserquelle angeschlossen und nun können wir loslegen. Doch zuvor noch ein paar Gedanken zum Einstellen und Justieren der Düsen. Beginnen werde ich auf der linken Seite mit dem Hunter MP-Rotator. Sobald ich Wasser auf die Anlage gebe, fährt der Regner aus seinem Gehäuse hervor, dieser Aufsteiger, und sprengt den Rasen. Ich werde nun mit dem Hunter Einstellschlüssel die Wurfweite und den Wurfwinkel so einstellen, dass die Sprenger einen 90-Grad-Bereich bewässern. Die Wurfweite wird oben über die kleine Schraube justiert. Ein Drehen im Uhrzeigersinn reduziert die Wurfweite um bis zu maximal 25%. Mit dem Ring vom Einstellschlüssel kann ich danach den Wurfwinkel einstellen. Ein Drehen im Uhrzeigersinn öffnet den Winkel. Der linke Rand des Wurfbilds ist immer fest. Mit einem kräftigen Drehen am Aufsteiger könnt ihr aber den linken Startpunkt festlegen, so wie ihr ihn braucht. Auf der rechten Seite habe ich die Rainbird Airvan-Düse eingebaut. Sobald ich hier das Wasser auf die Anlage gebe, beginnt der Sprenger ebenfalls loszulegen. Der Wurfwinkel wird durch Drücken und Drehen des Sprühkopfes eingestellt. Das Einstellen der Wurfweite erfolgt an der Seite der Düse über ein kleines Stellrad. Bei beiden gilt: Drehen nach rechts vergrößert, Drehen nach links verkleinert. Beides geht hier komplett ohne Werkzeug. Ein aus meiner Sicht sehr großer Vorteil gegenüber dem Hunter MP-Rotator.
Nachdem ich die beiden Sprenger ausgerichtet habe, lasse ich diese nun über meinen Testparcours gute 15 Minuten laufen. Wie ihr sehen könnt, habe ich jeweils im Abstand von 1 Meter im ungefähr 45 Grad Winkel zu beiden Sprengern meine Testschälchen aufgebaut. Hieran kann ich im Anschluss ablesen, wie gut das Wasser tatsächlich verteilt wird. Doch schauen wir uns das Wurfbild ein wenig näher an. Im direkten Vergleich fällt das ähnliche, aber nicht identische Wurfbild der beiden Düsen auf. Die Rainbird-Düse, hier rechts im Bild, sprüht dreidimensionaler, in verschiedenen Höhen. Das Wurfbild des MP-Rotators auf der linken Seite ist dagegen deutlich gleichmäßiger. Mal schauen, was am Ende effektiver ist. Was für mich bei diesen Düsen immer besonders interessant ist, ist die Anfälligkeit für Wind. Meine bisher verbauten i20 Getrieberegner von Hunter sind da relativ robust, da sie einen recht starken Wasserwurf haben. Bei den MP-Rotatoren und den Airvents bin ich mir da nicht so sicher. Aus diesem Grund werde ich jetzt einfach mal kräftigen Seitenwind simulieren. Mal sehen, inwiefern sich die Strahlen ablenken lassen. Das mit dem Windtest war gar nicht so einfach. Ich hätte mir vielleicht Regenkleidung anziehen sollen. Aber das Ergebnis zählt. Und da bin ich durchaus verblüfft, und zwar positiv. Meinem Empfinden nach sind die Strahlen doch sehr windfest. Das heißt, auch bei starkem Wind und Sturm kann die Anlage betrieben werden, ohne dass die Wasserstrahlen sich zu weit aufspreizen. Die 15 Minuten sind um. Es wird Zeit, ein Fazit zu ziehen. Ich werde die Schälchen nun nebeneinander stellen, um ein besseres und vergleichbares Bild zu bekommen. Ich habe die Schälchen nebeneinander aufgebaut und am Wasserstand natürlich nichts verändert. Links der Hunter MP-Rotator, rechts Rainbird Airvan-Düse. Nach 1 Meter hier sehe ich einen kleinen Punktsieg auf der linken Seite für Hunter. Nach 2 Metern ein doch recht deutlicher Vorteil für den Hunter. Nach 3 Metern, hier denke ich, haben wir annähernd wieder Gleichstand. 4 Meter. Da übernimmt Rainbird jetzt das Zepter der Führung. Und nach 5 Metern ein deutliches Bild, klarer Punktsieg für Rainbird. Und da komme ich auch schon zum Ende meines kleinen Experimentes. Grundsätzlich unterscheiden sich die beiden Düsen bzw. Hersteller nur geringfügig. Beide liefern eine sehr gute Qualität ab und bewässern den Rasen gleichmäßig. Die Gewinde der Düsen sind identisch, so dass man diese untereinander austauschen kann. Das gefällt mir sehr gut. Die Düsen von Hunter sind auf die Nähe etwas effektiver. Auf die Entfernung spielt Rainbird seine Vorteile aus. Ein klares Plus geht jedoch an die Rainbird-Düse, da diese komplett werkzeuglos eingestellt werden kann. Dennoch fällt es mir schwer, einen Sieger festzulegen. Wie seht ihr das?
Gebt mir ein Feedback unten in den Kommentaren. In der Beschreibung findet ihr auch alle wichtigen Links zu den Herstellern und natürlich die passenden Produktlinks zum Nachbauen, als auch meine Playlisten zum Thema Bewässerung. Und vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, das würde mich riesig freuen. In dem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao!